Der Baum ist so glücklich. Ich kann ihm nicht so gut machen. Wenn der jetzt mal ein Auto raut, dann macht den Jungen Spagat. Das ist so glücklich. Das ist so glücklich. Der Baum ist so glücklich. Der Baum ist so glücklich. Wie sieht der Baum? Das ist so glücklich. Ja klar, wenn die noch nicht verfallen, dann ist ja schön, ne? Ja, aber das war eine gute Endung. Und mehreren?